Je to ďalší diel série Nemecký zjetý. Som v kapitole Základy 2. Das ist Hamburg. To je Hamburg. Sie sind Jungen. Oni sú... Sie sind... Chlapci. Jungen. Das ist ein Mann. To je nejaký muž. Wir sind Jungen. My sme chlapci. Wir sind Jungen. Sie sind Frauen. Oni sú ženy. Ihr seid Mädchen. Vy ste dievčatá. Ihr seid Mädchen. Vy ste deti. Ihr seid Kinder. Das ist gut. To je dobré. Vy ste ženy. Ihr seid Frauen. Sie sind Männer. Oni sú muži. Vy ste dievčatá. A posledné. Chlapci sú deti. Perfektne.